Nun komm mal, gutes Hundchen. Du bist jetzt lange genug vor der Haustiere gewesen. Du wollen wir wieder hübsch auf, weiß draußen gehen. Hast du es gehört, mein Schnuckelchen? Rauflatschen wollen wir jetzt wieder bei der Mama. Aber Fipsel, du bist doch heute gar kein braves Tierchen. Du musst doch Schäne fulschen, wenn dein Herrchen pfeift. Fips, komm her. Du blamierst ähnlich förmlich vor den Leuten mit deiner Opposition. Also los, los, ich sag das noch einmal in gut. Wir zwei gehen jetzt wieder nach, weiß draußen, nicht wahr? Und da kriegt Fipsel auch noch ein ganz großes Zuckerchen aus der Pixe, nicht wahr? Na, wo schaust du denn nur wieder hin, du dummes Knuder? Hier wohnen wir doch. Das heißt, jetzt reißt mir aber nur die Geduld, du Klapsmann, du. Ich lass mich doch von dir nicht verknacken, du elender Pinscher. Ist das vielleicht der Dank, dass wir dich so aufgebäkelt haben? So ein niederträchtiges Vieh wie dich gibt's doch in ganz Leipzig nicht zum zweiten Male. Na warte, jetzt ziehst du aber eins mit der Leine über, dass du spürst, wer hier das Kommando hat. Siehste, du kommst du gekrochen. Dass mir das nicht wieder passiert, du Pinsel, du. Beinahe hätte sich doch dein armes Herrchen aufgeregt wegen dir. Also komm, du bist wieder mein gutes Tierchen. Komm, na komm nur, wir gehen jetzt nach. Du kriegst da oben noch einen schönen Keks.